Kalifornien Das ist nicht möglich! Wir sind nicht politisch korrekt! Ich hab keine Lust, meinen Mund zu schließen. Doch mal, ich schau nicht nach vorn, wir haben alles verloren. Für deine Eltern jetzt der Albtraum in Person, das ist Gangsterrap, denn ich rappe für ein paar Millionen. Ja, der Kritiker ist spekuliert und ich geb ihm jetzt ne Hilfe, ich bin vorbestraft, asozial und tätowiert. Gut erkannt, hier rappt der Junge über Knast, bei Märchen fühlte ich mich wie ein unerwünschter Gast. Falsches Lachen, denn sie hassen mich, ich spür den krassen Neid. Ja, ich bin der Typ, der im Supermarkt in Kassen greift. Ihr wollt das echte Leben, dann lass mich aussprechen. Ich kann auch mehr als nur Autotüren aufbrechen. Kannst du sehen, wie sich die Wolkendecke völlig schließt? Mein ganzer Lebensstil wird mich noch in die Hölle ziehen. Ihr könnt mir den Tod wünschen, ich möchte einfach in den siebten Himmel. Doch ich find mich in den sieben Todesünden. Das ist lieben, Junge, das hier ist das siebte Album. Und ich bewahre immer noch die Haltung. Kannst du das Ghetto sehen, kannst du es sehen, kannst du es sehen, kannst du es sehen, Wir haben alles verloren, kannst du die Tränen sehen, kannst du sie sehen, Sie würde nur zu gern dem Alltag entkommen, sie wartet auf viele Chancen. Kannst du das Ghetto sehen, kannst du es sehen, kannst du es sehen, Wie er den Job jetzt verliert, denn er hat alles verloren. Kannst du das Ghetto sehen, kannst du es sehen, Und jetzt halt wie nochmal, ich schau nicht nach vorn, wir haben alles verloren. Ich hab mir diesen Weg hier ausgesucht, und mag der Weg auch wieder stein, Ich werd'n Scheiß drauf, ich geh die Strecke auch zu Fuß. Was wollt ihr mir nur erzählen? Ihr seid ein Haufen Opfer, ein Haufen Opfer, das man gerade frisch ausgekotzt hat. Scheiß egal, wie viel Geld ich schon verdient hab, ich rapp für immer dieser Junge, der gedielt hat. Ich mach den Unterricht, den Unterricht für die Unterschicht, fresse, es gibt keinen, der mich unterbricht. Sie versuchen mir, die Art zu rappen, auszureden, mein dabei haben sie uns vor langer Zeit schon aufgegeben. Ihr könnt mich abführen, hunderttausend Kriminelle, die mein Album kaufen, könnt ihr diese Macht spüren. Ihr könnt mich wegsperren, ihr könnt mich observieren, die Langeweile treibt mich da, zu euch zu provozieren. Es gibt keine Konkurrenz, und ich finke eure Artgenossen, ich bin jetzt zurück, jetzt wird scharf geschossen. Kannst du das Ghetto sehen? Kannst du es sehen? Kannst du im Ghetto sehen, wie alles verkommt, denn sie hat alles verloren. Kannst du die Tränen sehen? Kannst du sie sehen? Sie würde nur zu gern dem Alltag entkommen, sie wartet auf viele Chancen. Kannst du das Ghetto sehen? Kannst du es sehen? Kannst du jetzt sehen, wie er den Job jetzt verliert, denn er hat alles verloren. Kannst du das Ghetto sehen? Kannst du es sehen? Und jetzt sagt wiederum mal, ich schau nicht nach vorn, wir haben alles verloren. Kannst du das Ghetto sehen? Kannst du das Ghetto sehen? Kannst du das Ghetto sehen?